Meine Lieben, hier schaut Mo von VR. Ich bin Mutensen und es ist mitten in der Nacht um 3 Uhr. Es ist purer Zufall, aber ich habe es euch immer gesagt. Wenn es was über die PlayStation VR 2 zu berichten gibt, dann hört ihr es zuerst hier. Und diesmal ist es wahrer denn je. Denn das Ganze ist brühwarm. Ich habe gerade da gesessen und habe mir Ready Player 2 das Hörbuch angeguckt und ein bisschen auf Instagram gesurft und da sehe ich, PlayStation schreibt so, hey, PlayStation VR 2, schaut doch mal rum auf dem Blog. Es ist soweit, Leute. Ich kann aber gleich mal ein bisschen dämpfen. Alles, was sie bekannt geben mal wieder, ja, wir sehen nicht das Headset oder so, sind jetzt aber die offiziellen Specs. Tatsächlich decken die sich mit den ganzen Daten, die wir schon aus Leaks und so weiter bekommen haben. Ja, das ist also jetzt für mich nichts Neues mehr, aber jetzt ist es offiziell und sie sehen gut aus. Das kann ich schon verraten. Ich werde euch das jetzt mal kurz vorlesen, was die offiziell heißt jetzt auch PlayStation VR 2 kann, ja, was die beinhaltet, und für Leute, die nicht so bewandert sind mit der Technik, werde ich das auch erklären. Also macht euch bereit. Es geht um die nächste PlayStation VR, die dann ausschließlich für die PlayStation 5 gedacht ist, ja, und natürlich die Next Generation PlayStation VR wird. So, den ersten Teil hier überspringe ich mal, da kommen wir später zu, und eine kleine Einleitung. Frohes neues Jahr, es ist mir eine große Freude. Neuigkeit, Virtual Reality System, nächste Generation, offiziell PlayStation VR 2. So heißt das Ding jetzt. Ja, fand ich okay. Besser als so Namen wie die PlayStation Vita oder so. Die fand ich damals echt so, was soll der Shit. Finde ich gut. So, was wir ja schon wussten ist, das hatte Sony am Anfang letzten Jahres schon gezeigt, ja, diese orbförmigen Controller, und da haben wir uns schon eine Menge auch rausinterpretiert. Jetzt ist aber alles offiziell. Ich überspringe mal das erste Marketing-Blabla, wo darüber geredet wird, wie immersiv und fantastisch das jetzt alles wird. Es stimmt aber. Es stimmt tatsächlich. So, und hier kommen die ersten Beschreibungen. Aufbauend auf unserem innovativen PlayStation 5 bietet PlayStation VR 2 ein echtes Erlebnis der nächsten Generation und High-Fidelity-Grafik. Neue sensorische Funktionen und verbessertes Tracking zusammen mit einem vereinfachten Single-Cord-Setup. Ja, Single-Cord-Setup, ein Kabel heißt das. Bei der alten hatten wir ja viele Kabel, also vorne guckte auch nur noch eins raus, deswegen fand ich das nicht so relevant, aber anyway. Visuelle Wiedergabetreue. Für ein visuelles High-Fidelity-Erlebnis bietet die PSVR 2 4K HDR, High Dynamic Range, komme ich gleich zu. 110 Grad Sichtfeld und Forward Rendering, auch sehr wichtig. Mit einem OLED-Display können die Spieler eine Bildschirmauflösung von 2000 x 2040 pro Auge und glatten Bildraten, das ist hier auf Deutsch übersetzt die Webseite, von 90 und 120 Hertz erwarten. Das sind die Werte, die wir eigentlich mehr oder weniger schon wussten. Ja? OLED bedeutet, wir werden sehr kräftige Farben und sattes Schwarz haben. Das ist gut und wichtig in VR. Was famos ist, dass wir High Dynamic Range haben. Das bedeutet, es gibt eine viel größere Bandbreite an Farbinformationen, die die Displays darstellen können. Ja, stellt ihr euch vor, ihr sitzt in der dunklen Höhle und guckt raus in den Himmel. Normalerweise resultiert das auf klassischen Monitoren und auch VR-Displays darin, dass in der dunklen Höhle irgendwie alles schwarz ist und der Himmel ist irgendwie nur noch ein heller Fleck. Ja? Wenn ihr mehr Farbraum habt, dann fängt der Himmel jetzt an, plötzlich doch wieder lauter Wolken zu haben, etc. etc. Auch in einer dunklen Höhle, die gleichzeitig zu sehen ist, sieht man dann mehr Strukturen, etc. Das Bild wird insgesamt also realistischer, ja? und viel... wenn ihr einen HDR-Monitor habt oder einen Fernseher oder so, habt ihr das schon gesehen, viel haptischer, viel greifbarer noch. Ja? Also es verbessert sich massiv. 110 Grad Field of View ist die Sicht, die man dann in VR hat. Ihr wisst ja, man trägt so ein Ding wie eine Taucherbrille und hat natürlich nicht eine Sicht wie das menschliche Auge ohne alles, sondern die ist so ein bisschen begrenzt, und je weiter das Field of View ist, desto besser und ungestörter kann man gucken. 110 ist so momentan sehr guter Durchschnitt. Das ist auch kein absoluter Mega-Hit, aber ich denke mal, das geht klar. Ja. Und jetzt kommen wir zu dem interessanten Punkt. Die Auflösung, die mehr als doppelt sich im Verhältnis zur alten PlayStation VR. Ja, da hatten wir pro Auge gerade mal 900 paar zerquetschte mal 1080. Jetzt kriegen wir pro Auge 2000 mal 2040. Ja, also doppelt so viele Punkte. Macht natürlich das ganze Bild massiv schärfer.
Und ein Aspekt, der auch mehr interessant ist, ist nämlich, dass man auch bei der alten Brille, obwohl die ein sehr gutes Display hatte, dass man die Pixel da nicht so schnell sehen konnte wie bei anderen parallel rumgereichten Headsets zu der Zeit. Aber man sieht es. Ja, das nennt sich dieser Fliegengitter-Effekt, den kennt ihr. Ja, man sieht quasi zwischen den Pixeln noch ein bisschen die Ränder, sprich man sieht die Pixel. Je mehr Pixel und je dichter sie zusammenrücken, desto weniger nimmt man das wahr. Das ist auch sehr, sehr gut und wichtig. Und ich würde mal behaupten, mit den 2000 kommt das in einen Bereich, wo die Pixel kaum noch sichtbar sind. Ja. Ich habe schon Headsets aufgehabt mit 2500 oder so, also deutlich mehr sogar. Und das ist einfach fantastisch. Die Oculus Quest, die ich hier gerade habe, die kommt auch schon fast in den Bereich. Ja. Die hat irgendwie so 1800, 1900, wenn ich mich nicht täusche. Genauen Zahlen habe ich jetzt nicht im Kopf. Und das sieht auch schon alles sehr, sehr gut aus. Und ist ein deutlicher Sprung nach vorne. Eine Bildwiederholrate von 90 bis 120 Hertz haben wir sogar auf dem alten Gerät schon. Das ist auch wichtig, dass die das hat und kann. Viel, viel interessanter ist Forward Rendering. Kommen wir auch gleich nochmal zu, später beim Thema Eye-Tracking. So, jetzt wird es nochmal interessant. Das Headset-basierende Controller-Tracking mit Inside-Out-Tracking verfolgt die PSVR 2, Sie und Ihre Controller über integrierte Kameras, die in das VR-Headset eingebettet sind. Ihre Bewegung und die Richtung, in der sie sich ansehen, spiegeln sich im Spiel wieder, ohne dass eine externe Kamera erforderlich ist. Beim bisherigen PSVR-Headset musste man eine Kamera aufstellen, die hat dann das Gerät getrackt im Raum und damit euch in einer VR-Welt positioniert und konnte so arbeiten. Ja, es gibt noch andere Systeme, wie zum Beispiel das Lighthouse-Tracking beim PC, da stellt man so 2 Sensoren auf, die mit Laser basieren und ein bisschen genauer sind, etc. etc. Mittlerweile hat sich aber rauskristallisiert, dass das sogenannte Inside-Out-Tracking, ja, wo das Gerät, und genauso ist es hier wieder bei der Oculus Quest, hier könnt ihr die Punkte erkennen, ja, da sind 4 Kameras verbaut, die gucken in alle Richtungen, das sind einfache Schwarz-Weiß-Kameras und berechnen anhand der Geometrien eurer Umgebung eure Position im Raum, ja, also des Kopfes, und machen so das Tracking. Gleichzeitig sehen sie auch die Controller und berechnen auch darüber die Position der Controller. Die haben dann auch noch Sensoren drin und so kriegt man ein erstaunlich präzises Tracking, sodass man sich frei im Raum bewegen kann und die Welt um einen her stehen bleibt. Ja? Darum geht es nämlich. Ja? Und das hatten wir schon vermutet, als wir die Controller gesehen hatten, Anfang letzten Jahres. Ja, es ist Inside-Out-Tracking. Wie ich weiter unten schon gelesen habe, tatsächlich hat auch die PlayStation VR dafür 4 Kameras. Neue sensorische Funktionen. Und hier wird es nochmal richtig interessant. Die PSVR Sense-Technologie kombiniert Eye-Tracking, Headset-Feedback, 3D-Audio und den innovativen PSVR Sense-Controller, um ein unglaublich tiefes Gefühl des Eintauchens zu erzeugen. Headset-Feedback ist eine neue sensorische Funktion, die die Empfindung der Aktion des Spielers im Spiel verstärkt. Es wird von einem einzigen eingebauten Motor mit Vibration erstellt, die ein intelligentes, taktiles Element hinzufügt und die Spieler dem Gameplay-Erlebnis näher bringen. Zum Beispiel können die Spieler den erhöhten Puls eines Charakters in angespannten Momenten spüren, den Ansturm von Objekten, die in der Nähe des Kopfes des Charakters passieren, oder den Schub eines Fahrzeuges, wenn der Charakter vorwärts rast. Darüber hinaus erweckt das Tempest 3D Audio-Tech von PS5 Geräusche in der Umgebung des Players zum Leben und trägt zu einer neuen Immersion bei. Und das klingt erstmal nach sehr viel Marketing, bla bla, da steckt aber richtig viel hinter. Während wir in unseren aktuellen Controllern, ja, auch in den PlayStation Move Controllern, nette Rumble-Funktion haben, ja, sodass, wenn man irgendwie Tischtennis spielt, ja, sowas funktioniert schon sehr gut, ja, dann macht der Controller einen kleinen Rumble und man hat wirklich das Gefühl, einen Ball berührt zu haben, ja. Wenn man Schwertkämpfe macht oder so, dann muss stärker gerammelt werden. Wenn ihr schießt oder so, soll der Controller reagieren. Ihr kennt das schon. In der PlayStation VR 2, in den nächsten Controllern, wird die Technologie aus den DualSense-Controllern der PlayStation 5 eingesetzt. Ja, das heißt, ich nenne das einfach mal so HD-Rumble. Ja, viel präziseres und interessanteres Rumble, aber auch dieses krasse Force-Feedback, was die haben, ja, dass ihr einen Trigger drückt und das Spiel, der Entwickler des Spiels kann bestimmen, wie in diesem Moment irgendwie der Gegendruck ist. Ja, sowas ist auch super interessant. Nicht nur, wenn ihr mit einem Gewehr schießt, dass sich jedes Gewehr anders anfühlt oder so, sondern bei 1000 verschiedenen Geschichten. Wer einen DualSense-Controller der PlayStation 5 schon mal in der Hand hatte, weiß, was ich meine.
Der Witz ist, das Ganze weitet sich jetzt noch aus, nicht nur auf die Hände, sondern auch auf das Headset selber. Ja? Also die VR-Brille, die ihr aufhabt, die hat auch sowas drin. Die kann irgendwie Rumble machen. Ich bin super gespannt, wie sie das umgesetzt haben und wie sie das einsetzen werden. Es gab Patente, wo sie auch dieses Mittel erwähnt hatten zur Vermeidung von Motion Sickness etc. Das finde ich alles insgesamt sehr interessant. Und auch die 3D-Audiotechnologie Tempest, wie sie die hier nennen, ist nicht ohne. Ihr kennt das mittlerweile von der Computerspielgrafik. Die ist ja in den letzten Jahren immer realistischer geworden. Ein Aspekt davon ist die Verbreitung von Licht in Echtzeit, die sie mittlerweile berechnen können. Das nennt sich Global Illumination. Ihr kennt das, ja? Von der Sonne kommt ein Lichtstrahl, knallt auf die Straße, prallt wieder ab und knallt auf das nächste Haus. Die machen aber keine Geräusche, ja, das machen die ganz leise. Und das sind ganz viele Lichtstrahlen, ihr merkt das gar nicht. Auf jeden Fall beleuchtet eine Lichtquelle nicht nur die Fläche, die sie direkt trifft, sondern alles drumherum, da das Licht halt reflektiert und abprallt etc. Ja? Und dadurch entsteht halt ein sehr realistischer Bildeindruck mittlerweile in Computerspielen, weil die aktuellen Engines, die können das alle, ja? Die Unreal Engine etc. Und es sieht halt dann entsprechend gut aus. Die Tempest Engine macht dasselbe für Audio. Ja? Das heißt, die Entwickler müssen nicht wie in früheren Spielen so Maschinengewehr-Sound in einem Haus und auf einer Wiese oder Schritte eurer Gegner im Haus oder auf Holz, auf Metall, sondern jetzt können sie einfach definieren. Sie definieren den Raum und sagen, ja, das hier ist Metall und das hier ist ein Raum und da hinten steht ein Baum. Und Schall wird jetzt genauso berechnet wie halt bei der Grafik Global Illumination. Ja? Die komplette Verbreitung des Schalls wird einfach realistisch nachberechnet, sodass ihr ab jetzt irgendwie fetten Sound haben solltet. Ja? Also in einem Betonbunker müsste es auch so klingen wie ein Betonbunker. Und das ist speziell in VR natürlich der absolute Wahnsinn. Ja? Und das müssen die Entwickler dann nicht immer vorbereiten und sagen, ja, hier haben wir extra Sounds aufgenommen, sondern es macht ab dann jedes Spiel, was mit der Tempest Engine dann läuft, automatisch sozusagen. Das wird auch einen riesen Sprung in der Immersion erzeugen. Das können wir uns wahrscheinlich jetzt noch gar nicht so vorstellen. Das sind nur Kleinigkeiten, aber die werden ordentlich reinhauen. Ich bin sehr, sehr gespannt. Ja? Und das haptische Feedback am Kopf, interessant. Eye-Tracking, nächster Punkt. Mit dem Eye-Tracking erkennt die PlayStation VR die Bewegung eurer Augen, sodass ein einfacher Blick in eine bestimmte Richtung einen zusätzlichen Input für die Spielcharakter schaffen kann. Sie gehen jetzt nur auf das Thema ein, dass wenn ihr als Avatar in einer Welt seid und euch mit anderen Avataren unterhaltet, dann könnt ihr jetzt blinzeln und eure Augen bewegen sich realistisch. Wundervoll. Ist wirklich eine Verbesserung für die soziale Interaktion in VR. Viel interessanter, und das hatte ich vorhin gesagt, ist aber die Kombination mit Forward Rendering. Ja, das steht ja oben, da hatte ich schon gesagt, da komme ich später zu. Forward Rendering bedeutet, wenn ihr irgendwo hinguckt, wird an der Stelle der Bildbereich maximal mit der maximalen Qualität gerendert, ja, also höchste Auflösung und höchster Detailgrad und so weiter. Und von da aus zum Rand hin immer weniger. Ja? Jetzt fragt ihr euch, wieso, was? Aber was ist das da mit dem Rand? Den seht ihr ja nicht. Denn durch das Eye-Tracking passiert das exakt da, wo ihr hinguckt. Ja? Und zwar in Millisekunden. Das kriegt ihr alles gar nicht mit. Das heißt, wo auch immer ihr hinguckt, hier oben, unten, ist es maximal scharf und sieht geil aus. Der Rest des Bildes ist aber ein bisschen schlampig. So. Das heißt, in der Peripherie kriegt ihr das mit. Ja? Das Bild ist da und das kann bis zu 75% Performance einsparen. So, jetzt sagt ihr, ja, Performance, die PlayStation 5 hat doch Fettsaft. Hat sie auch, ja? Ist auch gut so. Aber bedenkt mal, ein normales Spiel auf dem Bildschirm, das läuft jetzt meinetwegen mit 30 oder 50 Frames und wird dann in irgendwie HD oder 4K dargestellt. Für ein VR-Spiel muss die PlayStation 5 Folgendes machen. Sie muss zweimal für jedes Auge 2000 mal 2040 Pixel berechnen. Ja, das ist nicht wenig, das ist schon eine Menge Pixel. Und das muss sie nicht nur in 30 oder 60 Frames pro Sekunde. Ja, und wenn die mal nicht eingehalten werden, ist auch nicht so schlimm. Ja, in Flat dann ruckelt es ein bisschen, in VR ist das schlimm. Ja, wenn ihr da Ruckeln habt, also die Framerate nicht stabil ist, dann fühlt sich plötzlich die ganze Welt indirekt und komisch an und euch wird mulmig zumute. Das nennt sich Motion Sickness. Ja, das ist schlecht. Deswegen muss es stabil mindestens 90 sein, im besten Fall sogar noch 120. So, und das ist eine Menge zu rendern. Ja, das ist, würde ich mal jetzt grob überschlagen,
so ungefähr das Vierfache mindestens von dem, was man für ein normales Computerspiel rendern muss. Deswegen sind auch meistens VR-Spiele grafisch ein bisschen runtergezogen und sehen nicht aus wie alle anderen Flat-High-End-Spiele. Ja. Wenn ihr jetzt aber von der Rechenzeit, die ihr da habt, 75% einsparen könnt, dann sind wir wieder auf einem Niveau, wo die Spiele eigentlich aussehen könnten wie auf dem Fernseher, nur jetzt in VR. Feine Geschichte und eine großartige Geschichte. Und das ist auch das erste Consumer-Gerät, was das so eingebaut hat. Ja? Es gibt Profi-VR-Geräte, die haben das auch, aber das wird halt von den gängigen Spielen oder so einfach gar nicht unterstützt, zum Beispiel auf dem PC. Das ist jetzt das erste Mal der Fall dafür. Die PlayStation 5 mit der PlayStation VR zusammen ist natürlich auch ein geschlossenes System, da können die Entwickler darauf zugreifen und das Maximalste draus rausholen und das ist gut so. Ja, und das sind die Specs. Zu der Software kommen wir gleich noch. Da haben Sie jetzt einen einzigen Titel erwähnt. Das wird natürlich auch ein interessantes Thema. Ne? Zum Beispiel, was wird mit den ganzen PlayStation VR 1 Titeln? Werden die weiterlaufen? Irgendwie. Haben Sie auch nicht beantwortet. Hier nochmal die Facts aneinander geschrieben. Ja? Also 2000 x 2040 pro Auge, 90 bis 100 Frames pro Sekunde Bildwiederholfrequenz. Linsentrennung einstellbar. Ich nehme an, das bedeutet, man hat ein einstellbares Abstand von den Augen. IPD nennt sich das. Ja? Also jeder hat ja einen anderen Augenabstand. Hier kann man den jetzt einstellen, so wie bei den klassischen PC-VR-Headsets auch. Das ist sehr gut so. Sichtfeld 110 Grad, hört sich erstmal gut an, müsste aber auch der Wert, ob es vertikal oder horizontal ist, dazustehen, um da was Genaues darüber sagen zu können. Und dann gibt es halt Sensoren. 4 Kameras sind verbaut im Headset, die das Tracking erledigen und 2 für Eye-Tracking drin. Dann Vibration im Headset. Das Ganze läuft über USB Typ C. Ihr kennt es bei der PlayStation 5, ist vorne ein USB-C-Stecker. Ja, da geht dann einfach das Kabel rein, anderes Ende in die Brille. Voilà, los geht's. Fantastisch. Interessant auch noch der Punkt mit dem Audio. Hier steht ein eingebautes Mikrofon, so wie bei der PlayStation VR 1. Und als Ausgang gibt es aber nur Stereo-Kopfhörerbuchse. Also das entspricht auch tatsächlich der PlayStation VR 1. Da könnt ihr dann euer Lieblingskopfhörer einfach anschließen. Ist okay, finde ich. Ja. Ich habe bei der Valve Index zum Beispiel die verbauten Sounddinger. Die sind wirklich sehr gut, machen sehr satten Sound. Das macht Spaß. Aber das ist nicht essentiell. Ja. Da kann man sparen. Da kann sich jeder seinen Kopfhörer aufsetzen, den er zu Hause hat. Das ist schon okay. Und Sony muss natürlich auch ein günstiges Gerät produzieren. Ja? Für den Konsumermarkt muss es möglichst billig sein, an solchen Stellen, wo es nicht essentiell ist, zu sparen. Und dafür aber Forward Rendering und Eye-Tracking einzubauen, ist einfach auch clever. Dann haben wir die Controller. Ihr erinnert euch, diese Orb-Dinger, die wir Anfang letzten Jahres gesehen haben. Und da steht ja Bluetooth, bla bla bla. Er hat eine eingebaute Batterie, ja? Also keine auswechselbaren, sondern eingebaut, die muss man dann aufladen. Trigger-Effekt, haptisches Feedback durch einen Aktor pro Einheit, Erfassung, Bewegung. Achso, ja, hier steht auch tatsächlich dann, dass sie mit IR-LEDs irgendwie getrackt werden, die Sensoren, also wie erwartet, ne? Inside-Out-Tracking. Und es gibt einen kapazitiven Sensor für die Fingerberührungserkennung. Da wird nochmal interessant, ob der jetzt so rudimentär ist, wie zum Beispiel bei der Quest. Ja, die Quest merkt, wenn der Daumen hier ungefähr ist, aber ohne dass man einen konkreten Knopf drückt. Aber die merkt nicht, wo diese Finger sind, ja, sondern dafür muss man diesen Knopf drücken. Bei der Valve Index gibt es einen Controller, der kann die genaue Position der Finger mit solchen kapazitiven Sensoren bestimmen. Mal interessant, wie die in der PlayStation VR dann ausgelegt sind. Ist auf jeden Fall aber eine Geschichte, die auch zur Immersion beiträgt, ja. Und das war's erstmal. Jetzt haben sie noch geschrieben, ey, und überhaupt ist es schön, wir haben hier einen Spin-off von Horizon Zero Dawn. Bam. So, und das ist die Geschichte, wo die ganze Sache interessant wird. Ja, die schönste Hardware, das beste VR-Headset mit dem leistungsfähigsten Gerät dahinter nutzt natürlich nichts ohne geile Software. Und hier machen sie einen ersten Anlauf. Das war ja immer die große Frage. Ne? Wenn sie den nächsten Anlauf in VR machen, werden sie dann endlich mal ihre ganzen AAA-Marken auch in VR bringen, was ich persönlich wahnsinnig wichtig finde. Und es sieht so aus, als wenn sie jetzt mit Horizon Zero Dawn anfangen, aber es ist auch, es hat einen Titel, Horizon Call of the Mountain von Guerrilla und Firesprite. Firesprite ist das Studio, was letztens von Sony gekauft wurde. Die haben eins meiner Lieblings-VR-Spiele gemacht, The Persistence. Fantastisches Ding, das sind Leute, die schon
wirklich, wirklich ihr Handwerk verstehen. Da sind Entwickler aus 16 und wahrscheinlich sogar schon vorher Bit-Tagen dabei, die alle namhafte Titel gemacht haben und die verstehen ihr Handwerk. Deswegen bin ich da sehr happy drüber, dass Guerrilla tatsächlich mit denen zusammen ein Spin-Off von Horizon Zero Dawn macht. Und es gibt auch schon ein Video dazu. Ja, warum denn nicht? Gucken wir uns das einfach mal an. Hi everyone, I'm Jan-Mart van Beek. I'm one of the studio directors at Guerrilla. Everyone at our studio is working to put the last finishing touches on Horizon Forbidden West as we get ready for launch. We're all very excited and can't wait to get the game into your hands on the 18th of February. It's only a few more weeks. Now, as you join Aloy on her journey into the Forbidden West, it's great to know that this is not the final frontier of the world of Horizon. In fact, it's only the beginning. Our teams have also been working on a brand new game set in the world of Horizon, which we are very proud to announce. And so today, we'd like to tell you that we're creating a unique new Horizon experience, one that has been built from the ground up for PlayStation's next-gen VR hardware. It's been designed to push gameplay, technology, and hardware innovation. And it truly shows what's possible with the hardware's best-in-class visual experience and brand new controllers, allowing you to interact and feel immersed in the world of Horizon in a whole new way. Now please enjoy this glimpse into our new adventure. Welcome to Horizon Call of the Mountain. So, jetzt wird's spannend. There. What's that tonic doing? It's heading towards Storm's grasp. It's headed towards us! Kurze Sequenz, aber genau das, was ich halt immer mal sehen wollte. Leute, habe ich das schon mal erzählt? Ich mag das Character Design von Horizon nicht. Irgendwie, ich mag auch Aloy nicht. Ja? Ich finde, die sieht komisch aus. Das ist vielleicht eine Geschmacksgeschichte. Ich finde, er sieht auch komisch aus. Und vor allem auch die Klamotten. Bin nicht begeistert. Aber die Landschaft sieht fantastisch aus. Und diese Metall-Dinosaurier-Dinger sind natürlich der Hit. Ich habe mir das jetzt hier auch sehr gut angeguckt. Es sieht fantastisch aus. Aber das bedeutet noch nichts, ne? Ist die Frage irgendwie, macht uns Fire Sprite und Guerrilla jetzt irgendwie so einen lustigen Ride durch die Horizon Zero Dawn Welt? Oder ist das ein richtiges Abenteuer, hoffentlich auch in einer Open Welt, wo wir wirklich was machen können? Das wäre natürlich der Hit. Ja, die Technologie ist jetzt dafür da. Ich bin bereit, ich hoffe ihr auch. Und damit endet erstmal meine erste Reaktion auf diese offizielle Bestätigung jetzt für die PlayStation VR 2. Ich denke mal, im Verlauf des Tages, heute, 5. Januar, werden noch mehr Informationen kommen. Vielleicht meldet sich noch der ein oder andere Entwickler mit seinem neuesten PlayStation VR 2 Ankündigungstitel oder so. Ich bin sehr gespannt. Die nächsten Tage werden auf jeden Fall aufregend. Es sieht so aus, als wenn... Das hat zwar nichts zu bedeuten, ja, die Controller wurden vor exakt einem Jahr gezeigt, so ungefähr. Und dann war auch langes Schweigen. Aber es sieht so aus, als wenn die aktuellen Gerüchte, dass die PlayStation VR 2 nicht erst zum Weihnachtsgeschäft kommt, sondern vielleicht schon jetzt im Frühjahr oder so, sich bewahrheiten können. Ja, das warten wir aber nochmal ab. Jetzt wissen wir die ganzen technischen Spezifikationen offiziell und die sehen gut aus. Ich bin nochmal gespannt, was Sie da nicht erwähnt haben, sind die Linsen. Ja, erzähle ich mal an einer anderen Stelle, ist auch ein interessantes Thema. Die Linsen, die wir in der bisherigen PlayStation VR hatten, waren nämlich markant besser als so ungefähr alle anderen in Consumer-Headsets verbauten VR-Linsen. Ja, das ist eine Tatsache. Und das macht sehr viel aus am Bild. Ja, das beste Display nutzt nicht so viel, wenn die Linse dreckig ist. Mit diesen Worten entlasse ich euch jetzt mal. Ich hoffe, ihr seid genauso erfreut, dass Sony jetzt langsam loslegt mit den Infos. Von mir aus hätten sie es auch ein bisschen eleganter machen können. Auch das Gerät mal zeigen und so weiter und so weiter. Aber jetzt wissen wir schon mal die Specs, die waren alle geleakt. Insofern haben sie sich da jetzt auch nicht ganz nackig gemacht. Ich bin gespannt. Schreibt mir bitte unbedingt in die Kommentare, was ihr davon haltet, ob ihr euch darauf freut und was eure Fantasie ist, was da jetzt für Spiele rauskommen werden. Ja, wenn ihr wirklich aus den ganzen Marken, die Sony von ihren AAA-Entwicklern jetzt hat, auswählen könntet, was wäre euer Trip, den ihr mal in VR machen könntet.
Das würde mich interessieren. Ich bin erstmal raus. So, ich muss mal gucken, ob ich jetzt überhaupt noch schlafen kann heute. Was für ein verrückter Tag. Damit hätte ich nicht gerechnet, muss ich ehrlich sagen. Ja, am 5. Januar. Früher im Jahr geht ja kaum noch, dass Sony jetzt wirklich loslegt mit Informationen für die nächste Generation von VR, die PlayStation VR, VR 2. Ich bin happy, ich hoffe ihr auch. Das war's von mir, Mutensen, Mofan VR. Denkt bitte auch auf jeden Fall dran, das Video hier ein bisschen zu liken, ja, und den Kanal zu abonnieren. Denn ab jetzt gibt es hier, wie ich versprochen habe, die heißesten und neuesten und schnellsten News zu PlayStation VR 2 und überhaupt zur ganzen VR-Welt. Bis dann, Mofan VR, immer für euch da. Ciao, ciao.